Schlaf gut. Gute Nacht Geschichten für Kinder. Der kleine Tiger macht Platsch. Der kleine Tiger hasste Wasser. Er badete nie und selbst an den heißesten Tagen weigerte er sich, im Teich zu schwimmen. »Du bist schmutzig und dein Fell stinkt. Du musst dich waschen«, sagte Mama Tiger ihm eines Tages. »Ich bin gern schlammig und zottelig«, antwortete der kleine Tiger und trottete davon, um auf einem Ast zu faulenzen, der über dem Teich hing. Sanftes Vogelgezwitscher erfüllte die Luft und seine Familie planschte unten im Teich herum. Es dauerte nicht lange, bis der kleine Tiger eingeschlafen war. Er träumte, er wäre kein Tiger, sondern ein Vogel. Er breitete seine gefiederten Flügel aus und sprang in die Luft. Platsch! Der kleine Tiger war in hohem Bogen im Wasser gelandet. Als er wieder ans Ufer klettern wollte, merkte er, wie wundervoll erfrischt er sich fühlte und wie viel Spaß es machte zu planschen. Seitdem schwimmt der kleine Tiger jeden Tag im Teich und er ist auch sehr sauber. Dir gefallen meine Geschichten? Dann abonniere meinen Kanal.